Hallo und willkommen zu einem neuen Vlog. Heute fängt mein Polterwochenende an, also es geht nur von heute Abend bis morgen. Wir sind in Bern und wir haben dort ein Hotel gebucht. Und ich nehme die Kamera mal mit. Ich weiß noch nicht, wie viel das ich kann filmen kann oder wie viele Aufnahmen das dann gibt. Aber der Wille ist da. Viel Spaß. Wir sitzen jetzt im Zug. Richtig Fan. Mann! Ich hoffe, man versteht mich. Es ist recht laut in dem Zug. Und schauen mich alle schräg an, die in meinem Abteil hocken. Wow, überbelichtet, sehr gut. Schlecht, was du da Hey, nein! Okay, fertig. Anna hat ganz coole Sachen gekauft für uns alle. Yeah, es leuchtet. Und das Coolste ist, sie haben mir die Schuhe gekauft. Lalala. Wenn ihr mir auf Instagram folgt und meine Insta-Story gesehen habt, dann wisst ihr, warum ich mich so freue über die Schuhe. Wir haben uns noch schön frisch gemacht im Hotelzimmer und jetzt gehen wir mal auf die Lodge. Nein, Foxtrail gehen wir machen. Sieht doch cool aus mit dem Einhornkotze. Wir sind da jetzt irgendwo zu Bern unterwegs. Wir machen den Fox Trail. Das ist noch recht lustig. Aber wir haben erst gerade angefangen. Wir sind noch nicht so weit. Punkt 3 oder so sind wir jetzt. Und da vorne ist meine Crew. Wir sind jetzt zu fünft unterwegs. Yeah. Mein Schatten finde ich mega lustig. Wir sind immer noch am Fox Trail. Irgendwo in Bern. Keine Ahnung. Aber es ist mega idyllisch da. Und da hat es schon Maienblumen. Wie sagen ihr denen? Protest. Und der Lukas sagt Maienfäcken. Was, Maien? Maienfäcken. Oder so. Maienfäcken. Maienfäcken, ja. Okay. So ist man keine Ahnung. Nadine, wie sagst du dem? Löwenzahn. Löwenzahn, ja. Ja, Löwenzahn. Okay. Für mich sind es Maienblumen. Soll ich anfangen mit Wir ziehen jetzt einmal auf nach anders rum. Es wäre sonst einfach mal einfach könnte ich dann ablaufen und bis unten holen. Ich war mit der Unten sogar ein Säckchen mit. Nein, das wär locker gegangen. Das ist keine Dann nimm dich! Ich habe mehr Wasser als du. Okay, nimm mich. Okay, ich würde sagen, das ist ein Liter. Was ist das mitnehmen? Ernsthaft? Ich will vloggen. Oder das schneiden? Ich bin gerade zuerst aus nur, aber egal. Wir sind jetzt gerade in einem sehr fancy Restaurant. Vloggen kann ich. Egal. Also, was stosse ich an? Sag's nochmal. Ich weiß es im Fall nicht. Ja, auf dich würde ich sagen. Auf deine Zukunft. Danke. Ja, es ist blöd, dass ich das Wasser von der Aare nicht mehr dabei habe. Es sieht hammermäßig aus. Habt ihr? Sieht so lustig aus, dort auf der anderen Straßenseite. Wir sind am Bundeshaus. Es ist jetzt etwa 10:30 und der Kollegin ist jetzt heimgegangen und eine neue ist dazugekommen. Sozusagen fliegenden Wechsel haben wir gemacht. Sind wir nochmal geschwind ins Hotelzimmer, noch ein bisschen etwas ausladen. Jetzt stürzen wir uns nochmal ins Getümmel. Wird nicht mehr allzu viel Spannendes passieren, darum lasse ich die Kamera jetzt eh da. Und dann sieht man sich morgen wieder, wenn wir dann brunchen gehen oder so. Wir haben einfach so perfekte Aussicht auf den Bahnhof. Es ist Sonntagmorgen, wir sind noch ein bisschen müde. Also ich weiß nicht, was mit den anderen ist. Und wir treffen uns, glaube ich, etwa in 5 Minuten unten in der Lobby zum Auschecken. Und nachher gehen wir einen Brunch-Ort suchen. Ich weiss noch nicht genau wo. Ja. Das Hotel kann ich eigentlich nur empfehlen. Ich finde es so für eine Nacht recht praktisch. Ich weiss gar nicht. Roomtour, ist das irgendwie noch gefragt? Ich glaube nicht, oder? Ich habe sonst einmal einfach einen Blick in unser Raum. Ja, da vorne ist das Pult und dann hat es da drei Betten. Und hinten hat es noch das Bad. Sehr einfach, aber es war tipptopp für eine Nacht. Aber ich finde, wir haben eine coole Aussicht. Der Busbahnhof und sonst irgendwo her. Das sieht so lustig aus. Wir waren in einem Escape Room. Ja. Wenn ich das hasse. Wir sind erst am 6. Das ist wirklich schnell. Das ist nicht so langsam wie in Wien. Ja, sag's nicht. Dann haben wir bei zwei Stück so lange gehabt wie da für acht. Ja, wir sind unten. Oh, ich hasse Lift. Schenken wir nicht einen Lift. So, ich bin wieder daheim. Ich habe es mega genossen, mit meinen Mädels unterwegs zu sein in Bern. Das war mega cool gewesen. Ich hoffe, ihr habt das so ein bisschen mitbekommen jetzt in dem Video. Gestern Abend ist es auch eigentlich nicht allzu spät geworden. Ich glaube, etwa um 1:30 sind wir im Hotel gewesen. Aber es war mega cool gewesen, so ein bisschen zusammenhocken und ein bisschen plaudern und geniessen und trinken und so. Das wäre es von diesem Vlog. Wenn er euch gefallen hat, gebt mir einen Daumen nach oben. Würde mich mega freuen und dann bis zum nächsten Mal. Wenn ihr nichts verpassen wollt, folgt mir doch auf Instagram, weil dort bin ich im Moment ziemlich aktiv in den Stories, weil ja auf YouTube ein bisschen weniger kommt. In dem Fall bis zum nächsten Mal. Tschüss!